...Applaus, Nicole, Edler, Katrin Gruber und Johanna Exter. Das ist so richtig, das ist so richtig. Herzlichen Dank für den großen Applaus. Kommt ihr euch jetzt zum Thema selbst? Nein. Wenn ich nur hätte, wenn ich nur hätte, hätte ich nur so Haare wie sie. Wenn ich nur könnte, wenn ich nur könnte, wenn ich nur so sehen könnte wie sie. Wenn ich nur wäre, wenn ich nur wäre, hätte ich nur so zehn Minuten gehabt wie sie. Wenn ich nur hätte, hätte ich nur so volle Lippen wie sie. Wenn ihr nur wäre, wenn ihr nur wäre, wenn ihr nur zufrieden werdet. Aber haben wir nicht alle diese Momente, in denen wir glauben, dass einfach nichts schöner uns ist, ob es jetzt die früchigen Regeln sind, die nicht bis zum Popo langen müssen und Haare, die paar Kilo zu viel auf der Waage oder der zu kipptot, die zu kurzen Finger oder die Kippchen in Oberarmen. Das sind nur ein paar Dinge, die ich an dir selbst nicht leiden kann. Leiden kann. Besser wird es hassen. Du hast, du hast, du hast. Du hast alles an dir. Deine Oberschinke sind zu dicht, das wird mir gerätseln. Dann riefen sie frei, der Waffel und der Glechtigkeit. Deine Brüste zu klein und oberarm ist und dick wie dein Bein, wenn du dich jeden Morgen im Spiel ziehst. Merkst du, wie verdammt es ist, du eigentlich bist. Du haust dir jeden Morgen im Kilo schmierig auf die Augen, um den anderen den Atem zu rauben. Aber reicht es nicht eigentlich, so zu sein, wie du bist? Anders, anders wirst du nicht. Auch wenn du wunderte Zeit schiften liest. Anders, anders will ich sein, aber ich will doch ich bleiben. All die Mordes auf dem Laufstehen. Schön, wie sie ihre abgemagerten Körper bewegen. All die Schönheitsschirurungen mit den riesigen Spritzen. Schön, wie sie Nadel und Nadel und deine Augen wieder Stirn fallen und um den Kitzel. All die TV-Sendung hier, du bist Loser. Umso fetter, umso cooler. Schön, wie die all die sich Dinge Mut geben, erleben nicht, nach deinen Vorstellungen zu geben. Super, dass du Tag für Tag merkst, dass Schönheit das Wichtigste ist, dass dein Charakter immer, immer kleiner und unnötig er wird. Aber wie kann man nicht stoppen? Sie sind dran, die anderen zu trocken. Hey Mädels, seht euch an euch gesehen nur wenig dran. Was ist heutzutage schön? Gibt es überhaupt perfekte Menschen? Johanna, sieh dich doch einmal an. Empfindest du bei deinen Haaren diesen Fang, sie eines Tages zu färben? Würdest du da doch besser werden? Sieh es doch so, deine Haare sind außergewöhnlich. Sei doch froh. Wenn du auch auf deinen Hüften zu viel hast, du wirst für niemanden zulassen. Wenn deine Finger gut sind, deine Zähne nicht passen. Niemand wird dich deswegen hassen. Lieb, wer im Maulwurz, es soll wohl so sein. Außerdem bist du mit diesem Schicksal nicht allein. Ich kann auch nicht perfekt sehen. Doch es ist die Natur, du musst sie verstehen. Verstehen, ja, ja, verstehen. Verstehen musst du auch, dass du gut bist. So wie du bist, auch wenn du kiloweiser Chips bist. Alk und jung, arm und reich, alles sind ähnlich, doch nicht gleich. Gott hat euch geschaffen, so wie ihr seid. Seid nicht eifersüchtig, habt kein Leid. Will jetzt nur wer abgebaden sein? Nein. Lass die anderen sich beinahmen, bleib, so wie du bist. So wie du bist, so wie du bist. Lass die anderen sich beinahmen, bleib, so wie du bist. Ich mag dich so, wie du bist, ich brauch dich so, wie du bist. Lass die anderen sich beinahmen, bleib, so wie du bist. So wie du bist, so wie du bist. Lass die anderen sich beinahmen, bleib, so wie du bist. Ich mag dich so, wie du bist, ich brauch dich so, wie du bist. Lass die anderen sich beinahmen, bleib, so wie du bist. Und auch wenn du perfekt den Egel hast, wenn deine Haare bis zum Popo gehen und auch wenn du deine Kim Kardashian hinterlässt, auch wenn du eine krimierte Figur hast und deine Arme straff sind, auch wenn du die schönsten Finger hast von deinem ganzen Freundeskreis, du wirst nicht mit dir zufrieden sein, wenn du nicht mit dir im Inneren zufrieden bist, wenn du dich nicht selbst akzeptierst, wirst du dich nie richtig mögen. Vielleicht sollten wir uns alle öfter mal Komplimente machen, um uns sagen, wie viel wir uns eigentlich bedeuten. Denn vielleicht können wir so mit unserer aufgangenen Welt nur ein kleines Stückchen hinzukehren. Denn du bist gut so wie du bist. Wir sind schön so wie wir sind. Und du bist schön so wie du bist. Und deshalb... Lass die anderen sich beinahmen und bleib so wie du bist. ... ... ... ... ... Vielen Dank für's Zuschauen!